Vergebung ist der Schlüssel zum Glück und die Schau der Liebe in dir. Du Liebe, du bist geliebt und liebend und so sicher erhalten in Gottes Liebe. Seine Sanftheit trägt dich durch diese Welt und lehrt dich deine wundervolle Liebe hier und jetzt zu geben und seine Liebe zu empfangen. Gib dich der Liebe deines Vaters hin, der tiefen Geborgenheit, dem wahren Vertrauen zu dir selbst. Du bist die Liebe selbst, vereint mit allem, im Kreis der Sühne, im Lichte Gottes. Das ist die Auferstehung und nur diese will sich ausdehnen. Für den Frieden und die Liebe aller. Für den Frieden und die Liebe in dir. Jetzt. Vergebung ist der Schlüssel zum Glück. Du bist Gottes vollkommener Sohn. Amen. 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 Amen.